Moin, heute zeige ich euch, wie man mit einer Spaltaxt und frischem Gemüse einen super westfälischen Holzfällersalat zaubern kann. Habt ihr sicherlich noch nicht viel von gehört, ist auch eher ein traditionelles Gericht, das ziemlich mit Aufwand verbunden ist und dadurch sehr verpönt ist. Aber heute machen wir das einfach mal und ich zeige euch direkt, wie es geht. Dazu nehme ich erstmal meine Axt, schärfe die frisch, weil wir wollen ja keine Unfallrisiko hochhalten. Dann nimmt man einfach hier schön meinen Wasserstein. Es handelt sich hierbei um einen Tsushima-Stein aus Japan. Da habe ich auch einen Freund, der bringt mir immer frisches Meerwasser mit aus Japan, weil damit lässt sich einfach am besten schleifen. Ihr müsst das natürlich nicht machen. Ihr könnt einfach jeden x-beliebigen Stein nehmen, den ihr zur Verfügung habt. Ich habe ja auch schon mal ein Video zum Rasiermesser gemacht, wo es ja wirklich um jedes Quäntchen Rasierfähigkeit geht. Und da sieht man ja, dass es mit jedem Stein möglich ist. Wichtig nur, da es ja sich hier um Lebensmittel handelt, ist, dass ihr darauf achtet, was für ein Öl ihr nehmt, weil ihr das ja dann natürlich auch später mit im Salat habt. So, also ihr werdet auf jeden Fall viel Holz brauchen. Das ist manchmal gar nicht so einfach zu organisieren. Deswegen kann man diesen Salat auch nur selten essen. Ich habe das Glück, dass mein Nachbar Norbert gerade eine Holzfuhre bekommen hat und ich entsprechend mir endlich mal wieder einen Salat zubereiten kann. So, jetzt machen wir die Axt mal wieder hier schön frisch mit dem Meerwasser sauber. Dann dringt auch ein bisschen was von dem Salzgeschmack in das Gemüse ein. Dazu kann man gleich sagen, warum macht man diesen Aufwand überhaupt? Natürlich wegen der Aromen. Es dreht sich immer um die Aromen. Wir wollen also neben dem Meerwasser auch die feinen Holzaromen aus dem Holz haben. Ich habe Glück, heute gibt es feine Eibe. Normalerweise mache ich das lieber mit Douglasie, aber man kann es sich leider nicht aussuchen bei dem Gericht. Von daher ist es auch immer mit sehr viel Abwechslung verbunden. So, jetzt machen wir erstmal schön die Zwiebel. Muss man natürlich darauf achten, dass man nicht zu viel von der Zwiebel vergeudet. Das ist ja, wollen wir nicht. So, hier schön sauber machen. Ah, herrlich, herrlich. Frisch geschärfte Äxte sind doch einfach wunderbar. Könnte man natürlich auch ein Messer nehmen, aber es geht ja wirklich um den Geschmack, dass wir den Geschmack in dieses Gemüse reinbekommen. Das muss sich ja verbinden, der Geschmack. So, ich werde in Zukunft wahrscheinlich auch nochmal ein Video machen, wo man dann das ein bisschen vergleichen kann. Gyuto, Axt, was ist jetzt besser? Aber da kommen wir später nochmal drauf zurück. So, jetzt schneiden wir das erstmal hier alles schön klein. Wichtig, ich habe ja schon gesagt, ist, dass man wirklich viel Holz zur Verfügung hat. Weil ihr seht, das soll ja auch klein werden, das Gemüse. Und wenn am Ende das Holz weg ist, aber das Gemüse nicht klein genug, ja, dann muss man immer kleiner werden mit dem Holz. Und in dem Fall jetzt zum Beispiel habe ich das Problem, mein Nachbar Norbert, der hat einfach schon genug Anmachholz. Ja, das heißt, ja, das ist auch immer eklig, wenn da irgendwie ein Scheiß weggeschmissen wird, ne? Also es gibt echt Leute, die schmeißen den Scheiß überall hin. Und im Wald kann man sich das ja eben nicht aussuchen, wo man gerade ist. Naja, wo war ich stehen geblieben? Auf jeden Fall Anmachholz. Ja, wenn das eben nicht gebraucht wird, dann muss man eben schauen, dass man nicht zu viel Gemüse hat, ne? Also das ist auch schon wieder, das macht es noch aufwendiger. Na, da muss man eben gucken. Da muss man einfach gucken. So, auf jeden Fall haben wir jetzt hier wunderbar schon mal unseren Salat geschlagen. Ja, die Aromen sind jetzt richtig verbunden mit dem Gemüse und das könnt ihr, wenn ihr das nicht erlebt habt, das muss man einfach einmal gegessen haben, dann wollt ihr das nicht mehr missen. Das ist wie wenn man einmal einen Smoker hatte und da richtig die Raucharomen drin sind im Fleisch. Das ist genau das gleiche hier mit dem Gemüse, wenn man da so, diese Douglasie, ich hatte letztens Douglasie, die ist einfach phänomenal. So, mit dem Dressing natürlich nicht übertreiben, weil es geht ja gerade um den Holzgeschmack im Gemüse. Ach, herrlich. Wenn man sich das so, ein Traum. Einfach ein Hochgenuss. So, wichtig ist natürlich, wenn ihr schon das Holz spaltet, macht euch schon ein Brettchen, weil das Auge isst ja bekanntlicherweise mit. Macht euch ein Brettchen, wo ihr das dann servieren könnt, dann ist das ganze Feeling, es stimmt dann einfach. Freue ich mich jedes Mal wieder drauf. Das ist die Belohnung für die ganze harte Arbeit. So ein herrlicher Salat und dann diese Aromen.
Also ich kann euch wirklich nur ans Herz legen, probiert das selber mal aus. Es ist wirklich aufwendig und es ist auch schwierig, an die gesandten Zutaten zu kommen. Aber es ist es auf alle Male wert. Es ist es wert. Ihr müsst es wirklich mal gegessen haben, sonst kann man da eigentlich gar nicht mitreden. In dem Sinne, guten Appetit. Ja, die Eibe. Die kommt so gut durch. Das glaubt ihr nicht.